Ein sanftes Reh erzählte ihnen von den alten Zeiten, als das Tal von mächtigen Magiern bewohnt wurde. Ein kluger alter Uhu erzählte ihnen Rätsel, die ihnen den Weg zum Schatz zeigen würden. In der Höhle glitzerte und funkelte es von überall her, sie hatten den Schatz gefunden. Aber anstatt von Gold und Juwelen war der Schatz aus funkelnden Kristallen und Edelsteinen gemacht, die in den Farben des Regenbogens leuchteten. »Sieh dir das an, Lila«, rief Lenny und hob einen funkelnden Kristall hoch. »Diese Kristalle sind die Essenz des Tals.